Seele geht den Himmelsgang, von Johanna Hamsch. Wanderschuhe an den Füßen, Heimatliebe tief im Herzen, auf den Lippen Lust und Scherzen, Augen, die das Leben grüßen. In der Kehle helles Singen, in der Brust ein Tönend Klingen und des Blutes lasches Klopfen. Sonnenspritzer, Sonnentropfen, alles, was man denkt und sind, warmer, weicher, rausche Wind. Wünsche, die uns sonst beschweren, neigen sich wie reife Ehren und der kaum geträumte Traum ist ein stolzer Buchenbaum. Leid, das eng uns hat umsponnen, tiefer, dunkler Segensbronnen rinnt wie Silber durch den Tag. Komme, was da kommen mag, Sorgen, die so quälend drücken, sind wie Zittergräser nicken. Aller, allerkleinste Freuden, blauer Glockenblumen läuten, was in uns versteckte Güte, süße rote Rosenblüte, Hoffnung, die nie welken kann, immer grüner Wundertann. Seele geht den Himmelsgang, Glockenton zieht übern Hang.